Ich begrüße euch alle ganz herzlich zu diesem Tesse-Gottesdienst. Ihr seid nochmals zu Hause vor dem Bildschirm und ich bin in der fast leeren Kirche. Heute sind nämlich neben Patrick, der die Aufnahme macht, auch noch Manuel hier. Er wird Flöte spielen und unsere Lieder begleiten. Und Vreni Gerber wird mit mir zusammen die Lieder singen. Es ist schön, dass wir zusammen feiern dürfen. Aber noch viel schöner ist es, dass wir dann im Juli, am 5. Juli, wieder live hier miteinander feiern können, wie wir es sonst gewohnt sind. Ich freue mich, euch dann alle hier begrüßen zu dürfen. Und wer weiß, vielleicht kommen ja auch noch solche dazu, die bis jetzt noch nie an einem Tesse-Gottesdienst waren. Und jetzt wisst ihr ja, wie ein Tesse-Gottesdienst abläuft und vielleicht habt ihr Freude daran teilzunehmen. Aber noch vorher, am nächsten Sonntag, wird hier in der Kirche ein Gottesdienst sein, den wir zusammen feiern mit Bischof Patrick Streif. Er wird dann die Predigt halten. Und jetzt lasst uns feiern. Lasst uns unseren Gott feiern. Unseren Gott, der so ganz anders ist als alles andere. Jesus Christus, als er hier auf der Erde unter den Menschen war als Mensch, war er Mensch und doch ganz anders, als wir Menschen sind. Und heute wollen wir über dieses Anderssein von Christus miteinander nachdenken.
Ich lese aus Psalm 40 die Verse 5 bis 9. Wie glücklich ist, wer ganz auf den Herrn vertraut und sich an keine anderen Mächte wendet, die nur in die Irre führen. Herr, mein Gott, du hast so viel für uns getan. Niemand ist wie du. Deine Pläne, deine wunderbaren Taten, wenn ich sie alle aufzählen wollte, ich käme nie an ein Ende. Aus Opfern und Gaben machst du dir nichts. Brandopfer und Sühneopfer verlangst du nicht von mir. Aber du hast mir Ohren gegeben, um auf dich zu hören. Darum sage ich, mein Gott, ich bin bereit zu tun, was du von mir erwartest, so wie es für mich aufgeschrieben ist im Buch des Gesetzes. Ich freue mich über dein Gesetz und trage es in meinem Herzen. Je lis le psaume 40, les versets 5 à 9. Heureux l'homme qui se fie au Seigneur, sans un regard pour ceux qui font pression sur lui, et s'empêtrent dans le mensonge. Que de merveilles tu as réalisées, Seigneur mon Dieu! Tu n'as pas ton pareil. Et que de projets en notre faveur! Il y en a trop pour que je puisse tout raconter, tout dire. Ce qui te fait plaisir, ce n'est pas un sacrifice ou une offrande. Tu me l'as bien fait comprendre. Ce que tu demandes, ce n'est pas des animaux brûlés sur l'autel ou des sacrifices pour obtenir le pardon. Alors j'ai dit, je viens moi-même à toi. Dans le livre de la loi, je trouve écrit ce que je dois faire. Mon Dieu, j'ai plaisir à t'obéir et je garde ta loi tout au fond de mon cœur. Nach den Schriftlesungen des Alten und Neuen Testaments werden wir wie gewohnt wieder einen kurzen Moment der Stille machen, wo wir über das Gelesene nachdenken können oder im Gebet an das denken können, was wir gehört haben. Ich lese aus Jona Kapitel 3 die Verse 1 bis 3 und nachher Vers 10 bis Jona 4, Vers 2. Und das Wort des Herrn erging zum zweiten Mal an Jona,
Mach dich auf, geh nach Ninive in die große Stadt und rufe ihr die Botschaft zu, die ich dir sage. Und Jona machte sich auf und dem Wort des Herrn gemäß ging er nach Ninive. Ninive aber war selbst für einen Gott eine große Stadt. Man benötigte 3 Tagereisen, um sie zu durchqueren. Und Jona begann die Stadt zu durchwandern, 1 Tagereise weit, und rief und sprach, noch 40 Tage, dann ist Ninive zerstört. Und Gott sah, was sie taten, dass sie zurückgekehrt waren von ihrem bösen Weg, und Gott tat das Unheil Leid, das über sie zu bringen er angekündigt hatte, und er führte es nicht aus. Da kam großer Unmut über Jona, und er wurde zornig, und er betete zum Herrn und sprach, ach Herr, war nicht eben das meine Rede, als ich in meiner Heimat war? Darum bin ich zuvor nach Tarschisch geflohen. Denn ich wusste, dass du ein gnädiger und barmherziger Gott bist, langmütig und reich an Gnade und einer, dem das Unheil leid tut. Je lis dans Jonas, le chapitre 3, les versets 1 à 5 et le verset 10 jusqu'au chapitre 4, verset 2. Cette fois-ci, Jonas obéit à l'ordre du Seigneur et se mit en route pour Ninive. C'était une ville prodigieusement grande. Il fallait 3 jours pour la traverser. Jonas y fit une première journée de marche en proclamant « Dans 40 jours, Ninive sera détruite ». Les habitants de la ville prirent au sérieux la parole de Dieu. Ils décidèrent de jeûner et chacun, du plus riche au plus pauvre, mit des vêtements de deuil. Dieu vit comment les Ninivites réagissaient. Il constata qu'ils renonçaient à leurs mauvaises actions. Il revint sur sa décision et ne les livra pas au malheur dont il les avait menacés. Jonas prit fort mal la chose et se mit en colère. Il adressa cette prière au Seigneur. « Ah, Seigneur, voilà bien ce que je craignais lorsque j'étais encore dans mon pays, et c'est pourquoi je me suis dépêché de fuir vers Tarsis. Je savais que tu es un Dieu bienveillant et compatissant, patient et d'une immense bonté, toujours prêt à renoncer à tes menaces. » Aus dem Neuen Testament lese ich aus Matthäus 9, die Verse 9 bis 13. Und als Jesus von dort weiterzog, sah er einen Mann, der Matthäus hieß, am Zoll sitzen. Und er sagte zu ihm, folge mir. Und der stand auf und folgte ihm. Und es geschah, als er im Haus bei Tisch saß, dass viele Zöllner und Sünder kamen und mit Jesus und seinen Jüngern bei Tisch saßen. Als die Pharisäer das sahen, sagten sie zu seinen Jüngern, warum isst euer Meister mit den Zöllnern und Sündern? Er hörte es und sprach, nicht die Gesunden brauchen den Arzt, sondern die Kranken. Geht aber und lernt, was es heißt, Barmherzigkeit will ich und nicht Opfer. Ich bin nicht gekommen, Gerechte zu rufen, sondern Sünder. Et je lis dans le Nouveau Testament, dans Matthieu 9, les versets 9 à 13. Jésus partit de là et vit, en passant, un homme appelé Matthieu,
assis au bureau de paiement des impôts. Il lui dit « Suis-moi ». Matthieu se leva et le suivit. Jésus prenait un repas dans la maison de Matthieu. Beaucoup de collecteurs d'impôts et autres gens de mauvaise réputation vinrent prendre place à table avec lui et ses disciples. Les pharisiens virent cela et dirent à ses disciples « Pourquoi votre maître mange-t-il avec les collecteurs d'impôts et les gens de mauvaise réputation ?» Jésus les entendit et déclara « Les personnes en bonne santé n'ont pas besoin de docteur. Ce sont les malades qui en ont besoin. Allez apprendre ce que signifient ces mots de l'Écriture. Je désire la bonté et non des sacrifices d'animaux. Car je ne suis pas venu appeler des personnes respectables, mais des gens de mauvaise réputation. » Lasst uns zusammen beten. Nous prions. Herr Jesus Christus, du warst ganz Mensch und doch ganz anders als wir Menschen. Heute wollen wir mit dir im Gespräch sein über das Anderssein, wie du es gelebt hast. Anders denken, reden, fühlen und handeln als die anderen macht uns auffällig, unbequem, sogar verdächtig und setzt uns ins Abseits.
Wir aber wollen nicht angestarrt oder belächelt werden. Wir wollen ernst genommen, gehört und geliebt werden. Am Rande einer Gesellschaft zu stehen, tut weh. Danke, Jesus, dass du mit offenen Armen alle Menschen empfängst, die zu dir kommen, sogar und erst recht diejenigen, die sonst anbieten. Seigneur, tu es devenu homme et en même temps tu étais très différent de nous. Aujourd'hui, nous voulons approfondir cette thématique être différent comme tu l'as vécu. Penser, parler, ressentir et agir autrement que les autres peut être ressenti comme dérangeant, voire même suspect, et nous place en marge de la société. Nous voulons être pris au sérieux, être écoutés et aimés, et non pas être regardés de travers ou recevoir des moqueries. Être en marge de la société est dur à vivre. Merci Jésus d'accueillir toutes les personnes qui viennent vers toi les bras ouverts, quelle que soit leur situation. Jesus, du kehrtest bei Zöllnern und Sündern ein. Du stelltest dich zur Ehebrecherin. Du riefest die Kinder zu dir, die sonst niemand wollte. Du flohst vor dem Ruhm, als die Menschen dich zum König machen wollten. Du versprachst dem Verbrecher am Kreuz das Himmelreich, als alle anderen ihm die Hölle wünschten. Du liebtest die Armen und hast unscheinbaren Menschen Würde und Ansehen verschafft. Du hast deine Macht immer nur für andere gebraucht und nicht einmal dafür, um dich vor dem gewaltsamen Tod zu retten. Du schwiegst, als man dich verklagte und verspottete. Jesus, danke, dass du uns das Anderssein vorgelebt hast. Jésus, tu es allé chez les collecteurs d'impôts et les pêcheurs. Tu as défendu la femme divorcée. Tu t'es entouré d'enfants que personne d'autre ne voulait. Tu as fui la renommée lorsque les gens voulaient faire de toi un roi. Tu as promis le royaume des cieux aux voleurs sur la croix, alors que les autres voulait qu'il aille en enfer. Tu as aimé les pauvres et tu as redonné de la dignité et de la reconnaissance à des personnes a priori insignifiantes. Tu as toujours utilisé ton pouvoir pour aider les autres, même pas pour te sauver de la cruauté de la mort. Tu t'es tu lorsque tu essuyais des moqueries et des accusations. Jésus, merci d'avoir vécu autrement que tous les autres hommes et d'être un exemple pour nous. Herr Jesus Christus, du warst eins mit dem Vater. Gott der Vater ist Liebe. Du lebtest in seiner Liebe und diese Liebe war auch in dir. Gottes Wille und Gottes Kraft erfüllten dich. Darum konntest du anders sein und anders handeln
als wir es nach unseren menschlichen, weltlichen Maßstäben tun. Du musstest niemandem gefallen und hattest es nicht nötig, dich mit jemandem zu verbünden. Jesus, wenn dein Geist uns erfüllt und wir uns in deiner Liebe gehalten wissen, werden wir aus der Verbundenheit mit dir verändert. Nicht sofort, aber langsam und immer mehr. Wir werden anders leben, sprechen und handeln, gewirkt durch deinen Geist. Jésus, tu étais uni au Père. Dieu, le Père, est amour. Tu as vécu dans son amour, et cet amour était également en toi. Tu étais rempli de la volonté et de la puissance du Père, et pour cette raison, tu arrivais à être et à agir autrement que ce que nous le faisons. Tu ne cherchais pas à plaire, et tu n'avais pas besoin de faire des alliances. Jésus, lorsque ton esprit nous saisit et que nous sommes portés par ton amour, nous sommes petit à petit transformés. Grâce à ton esprit, nous allons vivre différemment, parler et agir autrement. Herr Jesus Christus, wir sind und bleiben Menschen. Auch wenn wir im Glauben an dich leben, werden wir immer wieder zurückfallen in alte Denkmuster, in egoistisches Verhalten, in unbarmherziges Urteilen. Wir werden uns über andere erheben und böses Reden nicht im Keim ersticken. Wir werden mitschwimmen und schweigen, wenn wir reden sollten. Christus, wir bitten dich, hole uns dann immer wieder zurück zu dir. Vergib uns und lass uns erkennen, wo unser Verhalten nicht dazu gedient hat, dein Reich des Friedens zu bauen. Jésus, nous sommes et nous restons des humains. Même si notre foi grandit, nous allons toujours à nouveau retomber dans des anciens schémas de pensée, dans des comportements égoïstes et dans des jugements. Nous allons suivre le courant général et nous taire lorsque nous devrions parler. Jésus, nous te prions, ramène-nous alors toujours à nouveau vers toi. Pardonne-nous et permets-nous de reconnaître à quel moment nos comportements n'ont pas contribué à édifier ton royaume de paix. Jesus, du nahmst die Schuld auf dich, als alle ihre Hände in Unschuld wuschen. Und du erstandest vom Tod, als alle meinten, nun sei es zu Ende. So bist du, Jesus, einfach anders und einfach überraschend. Es ist spannend und schön, mit dir unterwegs zu sein. Jésus, tu as porté la peine alors que tous clamaient leur innocence. Et tu es revenu de la mort
alors que tous pensaient que c'était la fin. Tu es ainsi, Jésus, différent et surprenant. C'est passionnant et beau d'être en route avec toi. Amen. Unser Vater im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Wir bitten Gott um seinen Segen. Gütiger und allmächtiger Gott, wir bitten dich, segne uns, behüte uns, schaue uns gnädig an und schenke uns deinen Frieden. Wir danken dir dafür. Amen. Say